Das Haus auf dem Felsen. Hier siehst du einen Mann, der schon lange den Wunsch hat, sich ein Haus zu bauen. Überall hält er Ausschau nach einem schönen, passenden Platz. Als er eines Tages auf einen großen, grauen Felsen klettert, da beschließt er: Jawohl, hier ist ein toller Platz, hier baue ich mir mein Haus. Er plant und zeichnet, wie alles sein soll. Es fällt ihm nicht schwer, sein Kopf ist voller Ideen. Guter Dinge packt er alles, was er braucht, zusammen und fährt mit der Schubkarre hin zu seinem Felsen. Der Mann fängt an, sein Haus zu bauen. Dass das so anstrengend ist, hätte er nicht gedacht. Er ächzt und stöhnt und keucht und schnauft jeden Tag. Unermüdlich, bis das Haus fertig ist. Gerade noch rechtzeitig, sagt er sich. Es sieht nach Regen aus. Die ersten Tropfen kommen schon. Erst tröpfelt es nur ein wenig, doch dann regnet es in Strömen. Blitze zucken, Donner grollt. Man meint, das Unwetter höre niemals auf. Das Wasser steigt und steigt und platscht immer und immer wieder gegen den Felsen. Aber das Haus bleibt fest stehen. Der Mann war klug. Er hat sein Haus auf den Felsen gebaut. Hier siehst du einen anderen Mann. Auch er möchte gerne ein Haus haben. Ich will es jetzt haben. Ich will es schnell haben, sagt er sich. Dieser Platz hier ist gut genug. Er baut sein Haus auf den Sand. Das ist gar nicht schwer. Nö, denkt er sich und pfeift sich bei der Arbeit ein Liedchen. Als sein Haus fertig ist, geht er hinein und macht die Tür zu. Kaum sitzt er da, fällt ihm ein Regentropfen auf die Nase. Oh weh, der Regen kommt. Erst nur ein paar Tröpfchen, aber dann beginnt es zu schütten. Die Blitze zucken, der Donner grollt, das Wasser kommt von allen Seiten in sein Haus und steigt ihm schon bis an die Knie. Der Sand ist weggespült, sein Haus fällt zusammen. Traurig steht der Mann nun ohne Haus da. Er fängt an zu grübeln, was er wohl falsch gemacht haben könnte. Da fällt ihm sein Freund ein, der sein Haus auf dem großen grauen Felsen gebaut hat. Jesus sagt: Ich bin wie der Felsen des klugen Mannes. Mir kann man vertrauen, auf mich kann man bauen.